Hallo ihr Lieben! Heute wollen wir Action, nicht nur immer liegen, langsam wird's langweilig. Ja. Und wir dachten uns, wir fahren mit Jetski. Also ich bin noch nie in meinem Leben Jetski gefahren, der Hakan. Ich bin schon öfters gefahren, das letzte Mal vor 3 Jahren, glaube ich 2013 bin ich gefahren und ich kenne es ja schon und ich weiß ganz genau, Ilkay wird es übel Spaß machen. Deswegen nehmen wir heute die Cam einfach mal mit, Ilkay hockt sich hinten drauf und ihr seid live mit dabei. Also ich hoffe, es wird richtig cool und es wird euch gefallen. Bis gleich! Bis gleich, tschüss! Warum? Zu tun! Halt die richtige Scheiße! Halt die richtige Scheiße! Warum? Sağlam tutun! Kamerayı tutun! Ich bin voll der Jetski-Pro, Alter! Super, lass mich Warum? Aschke! Nein, nein, halt sie, halt sie! Jetzt fahren wir erstmal, nicht rein. Schau mich an, Baby! Komm ich in den Berg? Ja. Warte, ich fahr auf die andere Ecke. Gut weg! Alles gut weg! Baby, Alter! Wer ist besser drauf? Was ist los, Mann? Achtung, der Bild war vorhin zu heftig, gell? Yeah. Halt jetzt gut fest, Madame! Wir fliegen! Woo! Drift! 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 Drift!
The music is a home, and it fits it. Halt fest, ja. Also, da wären wir wieder. Zurück und jetzt gefahren. Das war Hat so Spaß geil. gemacht. Also ich muss sagen, der Hakan hat echt drauf. Ich hätte nicht Ich bin ein gedacht. richtiger Jetski-Profi. Ich Die besorge sind mir so jetzt in Deutschland auch einen Jetski und fahre mit Jetski durch Die die sind so Straße. gedriftet. Ja, das ist richtig Wahnsinn. drauf, gell? Ja. Also Ika hat es auf jeden Fall Spaß gemacht, mir natürlich auch, macht mir. Also wenn ihr mal in Urlaub fliegt und alt genug dafür seid, fahrt Jetski. Natürlich immer vorsichtig sein, weil bei der Geschwindigkeit, wenn es einen da mal aufs Wasser lässt, das tut glaube ich richtig weh, weil dann fühlt sich Wasser glaube ich richtig wie Beton an, dann hat man so leichte Schürfwunden und so. Aber bei uns lief es auf jeden Fall gut. Wir haben es drauf gehabt und wir hoffen natürlich, euch hat das Video gefallen und hoffen über ganz viele Daumen. Und ihr könnt es natürlich jederzeit kostenlos abonnieren. Bis zum nächsten Mal.